Wir sind jetzt schon ein paar Tage auf diesem Boot. Ich, ich habe immer mehr Angst. Ein paar Einzelnen sind nicht mehr unter uns. Die Nächte sind so kalt. Wenn es dunkel wird, habe ich am meisten Angst. Ich höre das Meer. Der kleine Hoffnung, den ich am Anfang gehabt habe, wird immer kleiner. Ich wusste, worauf ich mich einlässe und dass ich hier vielleicht sterben könnte. Aber dort, dort in meiner Heimat, habe ich es auch nicht mehr ausgehalten. Ich habe immer noch panische Angst. Die Engel auf diesem Boot schnürt mir die Luft ab. Ich hoffe, alles wird gut. Ich weiß nicht, wie lange wir noch auf dem Boot sein werden und jeder Tag anbricht, wird schlimmer. Es gibt immer weniger Essen und auch das Wasser wird knapp. Eigentlich lächerlich, wenn man darüber nachdenkt. Wir sind unzingelt vom Wasser, aber trinken können wir es nicht. Ich habe solch ein Wurst, auch nach Freiheit, nach Sicherheit und Zukunft. Ich habe auch ein Wurst, auch nach Freiheit. Ich habe immer noch nie genug. Bis zum nächsten Mal.